Ich rufe die Energien aus den Tiefen des Wassers. Ich rufe die heilende Kraft aus den Tiefen der Erde. Ich rufe die Kraft der reine Flammen des Feuers. Ich rufe die spirituelle Energie der Luft. Mit dieser Flamme der Kerze rufe ich die Göttin der allumfassenden Liebe. Mit all deiner und meiner Macht entzünde ich das Feuer der alten Magie. Ich rufe die karmischen Räte und erbitte die Seelenpartnerschaft, zu meinem Liebsten zu binden und zu verankern. Streit und Eifer sind der Tod sein zweit. Wir sehen sie nicht, wie wir folgen. Es sei zu leiden, Traumwelt, bis wir für immer vereint sind. So sei es sofort. Ich verabschiede mich voller Himmel und Dankbarkeit. Aber ich nehme die ganze Team, mit dem ich dir meine Geistie bin. So sei es. Untertitelung des ZDF, 2020